السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heutzutage bewegt sich die Welt sehr schnell zu einer sehr, sehr großen Krise und unglückseligerweise sind einige muslimischen Gruppierungen verantwortlich dafür. Die Oberhäupter der muslimischen Länder verstehen auch nicht, wie die islamfeindlichen Kräfte versuchen, sie zu umzingeln. Im Namen des Islams und im Namen des Dschihad wird Unrecht und Gewalt geübt. Mit der Lehre des Islam hat dies bei weitem nichts zu tun. Genauso gibt es Regierungen, die Unrecht gegenüber ihrem Volk tun. Auch das hat mit den Lehren des Islams bei weitem nichts zu tun. Sie handeln unislamisch, diese Regierungen. Wo steht es im Islam, dass man unschuldige Menschen töten soll und sie tun dies nicht nur im Namen des Islams, dass sie Nicht-Muslime töten, sondern noch mehr versuchen sie auch alle Menschen, auch Muslime, zu töten, ob jung oder alt, klein oder groß. Die Herrschaft und Macht der muslimischen Länder schwindet immer mehr und die islamfeindlichen Kräfte möchten genau dies erreichen, dass die muslimischen Regierungen niemals Stabilität erlangen mögen und die islamischen Länder wirtschaftlich gesehen nie stabil sind und was Frieden angeht, nie friedlich und stabil existieren sollen. Die Oberhäupter der muslimischen Länder und ihre Anführer und ihre Ulema, ihre Molvis, verstehen die islamische Lehre nicht im geringsten. Und sie möchten diese nicht verstehen, denn sie leugnen es, dem Imam der Zeit, den Allah in dieser Zeit geschickt hat, zuzuhören. Dieser Imam war es, der gemäß dem Versprechen Gottes und den Prophezeiungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dieser Ära gekommen ist
um die wahre Lehre des Islams wieder der Welt zu zeigen und zu etablieren. Als Konsequenz sehen wir, wie ich gesagt habe, dass der Islam, der Frieden und Gerechtigkeit lehrt und am meisten Frieden und Gerechtigkeit lehrt und den islamischen Regierungen gebietet, dass es eure Aufgabe ist, Frieden und Recht zu schaffen. Als allererstes ist es die Aufgabe der islamischen Länder. Genau jene muslimischen Führer sind es aber, die gegen Frieden arbeiten und Frieden zerstören. Die Fitna und der Unfriede, der in den muslimischen Ländern herrscht, und die Nutznießer davon, die davon profitieren, das alles geschieht deswegen, da die Regierungen, statt für ihr Volk zu sorgen und ihrem Volk zu dienen, haben sie ihre persönlichen Interessen im Vordergrund. Muslime töten Muslime. Es gibt keine Geduld mehr in den Oberhäuptern und Anführern. In der Türkei wurde in den letzten Tagen ein Putsch versucht zu verüben. Sicherlich kann man diesen Putschversuch niemals islamisch gesehen rechtfertigen, aber als Konsequenz hat die Regierung solche Schritte unternommen und tut dies immer noch, die Unrecht sind und Sulm sind, die Unrecht und Unfrieden stiften. Alle Oppositionellen, egal ob sie bei dem Putsch dabei waren oder nicht, gegen sie wird vorgegangen. Obwohl sie schon gesehen haben, dass als Konsequenz nur Reaktionen entstehen werden und Unfrieden entstehen wird. Sehr schnell nach einiger Zeit kommen solche Reaktionen, aber wenn Unrecht weiterhin bestehen bleibt, dann wird auf jeden Fall immer eine Reaktion kommen. Und diese Reaktion und diese Rebellion wird von den islamfeindlichen Kräften genutzt und gefördert. Die großen Mächte verkaufen ihre Waffen und versuchen sich als mitleidvoll zu zeigen. Im Irak, in Libyen, in Syrien haben wir all dies schon gesehen, aber trotzdem verstehen die muslimischen Oberhäupter nichts. Wenn sie nicht einmal der Lehre des Heiligen Koran folgen wollen, dann hätten sie doch wenigstens ihrer Vernunft folgen können und vernünftig agieren können. Sie hätten sehen können, dass der Grund für die muslimische Zwietracht oder für den Unfrieden in ihren Ländern, dass die Nutznießer andere sind. Wer profitiert denn davon? Aber sie verstehen das nicht. Für diese muslimischen Länder sollten wir in diesen Tagen viel beten. Möge Allah ihnen Vernunft gewähren. Dann gibt es extremistische und terroristische Organisationen, die in den westlichen Ländern unschuldige Menschen töten. Auf sehr barbarische Art und Weise versuchen sie, den Islam zu verunglimpfen. Es ist nicht weit entfernt, dass sie, um den Islam zu beschmutzen, dass die islamfeindlichen Kräfte vielleicht sogar hinter diesen Attacken stecken und diese Mächte versuchen, den Islam zu verunreinigen, zu verunglimpfen, und sie versuchen auch unter dem Vorwand der Hilfe und Unterstützung und Terrorabwehr in diese Länder zu gelangen, um dort Fuß zu fassen und das als Grund zu nehmen dafür. Auch das könnte sein. Wenn diese Menschen wüssten, was die islamische Lehre ist, dann wüssten sie auch, dass es nicht im Islam verankert ist und der Islam keineswegs gebietet, unschuldige Menschen zu töten. An Flughäfen, an Bahnhöfen,
gegenüber Passagieren und Kindern, Frauen, Alten, Kranken, dass man diese tötet, dass man in Kirchen hingeht und Priester umbringt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat sogar während Kriegen das Gebot erteilt, dass man Kinder, Frauen, Alte, Mönche, Priester niemals töten darf. Jede Person, die keine Waffe trägt oder auf keine Weise im Krieg gegen den Muslimen beteiligt ist, darf man nicht töten. Darf man auch keinen Schaden zufügen, geschweige denn töten. Weder ist dies die Lehre des heiligen Koran, was diese Leute tun, noch ist es die Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, noch ist es die Praxis und Lehre der Khulafai Rashidin, der rechtgeleiteten Gefährten und Khulafa, Kalifen. Dies kann dadurch nicht belegt werden. Allah hat unserer Religion den Namen Islam gegeben und dieser Name widerlegt Terrorismus und Extremismus und gibt die Botschaft des Friedens und der Toleranz. Denn die Bedeutung von Islam ist in Frieden bleiben und Frieden verbreiten. Dann sagt Allah im heiligen Koran: Wallahu yad'u ila daris salam. Allah ruft euch zum Haus des Friedens. Ein wahrer Muslim, wenn er betet, dann verlangt er nach der Barmherzigkeit und Segnung Gottes. Aber diese unrechttuenden Menschen lesen weder den Koran, noch folgen sie ihm, noch beten sie. Sie haben ihre eigene Religion, ihre eigene Scharia. Wenn ein wahrer Muslim daran glaubt und Frieden verlangt und betet, dann sagt er sich von Unrecht ab und möchte nicht in Unrecht und Schändlichkeiten leben. Denn Allah sagt, das Gebet hält ab von Schändlichkeiten und Unrecht. Der Islam sagt, ihr sollt Frieden verbreiten und Salam sagen und ihr sollt Frieden unter den Menschen verbreiten. Salam zu sagen, nicht nur gegenüber den Muslimen, auch obwohl das pakistanische Gesetz mit den Ulema, mit der Wirkung der Ulema auch heute noch verbietet und denkt, dass sie ein Anrecht darauf haben zu bestimmen, wer Salam sagen kann und nicht, dass sie ein Monopol errichtet haben, dass nur Muslime Salam sagen können und Ahmadis kein Salam sagen können. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu seiner Zeit wurde Salam gegenüber jedem Menschen gesagt, ohne Unterscheidung, ob er Muslim ist oder nicht. Diese einige Fähigkeiten und diese Besonderheiten, die ich aufgezählt habe, die dem Islam zuzuschreiben sind, habe ich zusammenfassend genannt. Das ist ein Meer von Frieden. Und wenn man in die Details geht und irgendein Gebot betrachtet, dann sehen wir, dass der Islam Frieden, Versöhnung und Toleranz lehrt und nicht Extremismus und Terrorismus. Wenn wir die Herzen der Welt gewinnen wollen und wenn wir den Islam in der Welt verbreiten wollen, dann können wir das nur durch die schöne, friedliche Lehre des Islam und nicht durch die extremistische, selbst erfundene Lehre der Ulema, der Gelehrten, der sogenannten. Aber diesen Weg kann nur jemand zeigen, den Allah selbst zum Imam dieser Zeit gemacht hat. Gerechtigkeit kann nur jener etablieren, den Allah geschickt hat, um Gerechtigkeit zu etablieren. Er wurde als Richter geschickt und als jemand, und er ist der Einzige, der die Lehre des Islams implementieren kann, denn Allah hat ihm diesen Rang gegeben. Wir Ahmadis sind glückselig, dass wir den Imam der Zeit und den verheißenen Messias und Imam Mahdi
erkannt haben und dass wir geschützt sind davor, uns an diesem Unrecht zu beteiligen. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle, der Islam hat seine Lehre in 2 Teile geteilt. Erstens die Pflichten gegenüber Gott und zweitens die Pflichten gegenüber den Menschen. Pflicht gegenüber Gott bedeutet, dass man ihm gegenüber gehorsam bleibt, und die Pflicht gegenüber den Menschen bedeutet, dass man Mitleid hat mit der Schöpfung Allahs. Es ist keine gute Art, dass wir nur aufgrund der Feindschaft gegenüber einer Religion jemandem Leid zufügen. Mitleid ist eine Sache und ein Widerspruch im Glauben zu haben ist eine andere. Jene Gruppierung, sagt der verheißene Messias, innerhalb des Islam, die glauben, dass der Dschihad mit dem Schwert zu führen ist, sie denken, dass man sogar das Geld und das Eigentum der Kuffar sich aneignen kann auf falsche Art und Weise. Und er sagt, selbst gegenüber mich haben sie die Fatwa erlassen, dass man mein Eigentum dass man mich meines Eigentums berauben kann. Und auch heute passiert das gegenüber den Ahmadis. Dann sagt der verheißene Messias, diese gehen so weit, dass es eine Fatwa gibt, die sagt, dass man die Frauen der Ahmadis wegholen kann, obwohl der Islam niemals eine solche schändliche Lehre hat. Der Islam war eine schöne, saubere und reine Lehre. Wir können die Lehre des Islams vergleichen mit einer Reinheit, die nach Liebe verlangt. Und Allah möchte, dass seine Kinder einander lieben. Er möchte nicht, dass sie sich töten. Und auch der Islam möchte, dass es kein Götzendienst gibt. Und es ist auch sein Wille, dass innerhalb der Menschheit Liebe und Brüderlichkeit herrschen und Einheit herrschen. Das ist die Lehre, der wir folgen sollten und wir innerhalb der muslimischen Welt wieder die Herrlichkeit des Islams etablieren können. Dass man die Pflichten gegenüber Gott erkennt und dass man auch die Pflichten gegenüber den Mitmenschen erkennt. Dass man im Menschengeschlecht Liebe und Brüderlichkeit schafft, egal welcher Religion die Menschen angehören. Mit Sulm, also Gewalt und Unrecht, ungerecht Menschen zu töten, kann man nicht Herzen gewinnen sondern mit Liebe. Sie können nicht mit Selbstmordattentaten oder mit Unrecht etwas tun, sondern werden nur die Wut und den Zorn Gottes auf sich laden. Sie sollen lieber seine Liebe und seine Nähe suchen. Sie sollten den Schoß des Islams zu einem liebevollen, friedlichen Schoß machen, statt anderen Menschen Möglichkeiten zu geben. Wenn sie davon nicht abhalten, dann müssen sie wissen, dass durch weltliche Angriffe niemals der Islam verbreitet werden kann. Auch wir Ahmadis sollten wissen, dass jeder Angriff, der im Namen des Islams getan wird, von diesen irregeleiteten Menschen, uns noch mehr an unsere Verantwortung ruft, auf unsere Verantwortung aufmerksam macht. Jede Tat, durch die der Name des Islams befleckt wird, nach jeder Tat müssen wir der Welt zeigen und sagen, dass meine Religion dem Frieden folgt. Jeder von uns hat diese Aufgabe. Wenn unter den Anhängern des Islams jemand etwas tut, was Frieden zerstört, dann ist dies ein persönlicher, interessensgeleiteter Akt dieser Menschen. Mit der Lehre des Islams hat dies nichts zu tun. Es ist absolut falsch und verboten, dies zu tun.
Und verantwortlich dafür sind jene Menschen, die diese Taten begehen und nicht der Islam, noch die islamische Lehre. Es ist die Segnung Gottes, dass die Jamaat Ahmadiyya dafür in jedem Land etwas tut. Und durch die Segnungen Gottes werden durch die Medien damit viel Erfolge erzielt. Die Kolumnisten schreiben selbst. In Frankreich wurde ein Priester umgebracht und jemand hat geschrieben, hier, dass diese Tat unsere Aufmerksamkeit dahin lenkt, dass es einen religiösen Krieg auf der Welt gibt, aber dann schreibt er selbst, das ist nicht die Wahrheit, sondern das ist ein Krieg von Psychopathen. Auch der Papst hat in dieser Hinsicht sehr gut gesagt, dass dies ein internationaler Krieg ist, der zu einem internationalen Krieg geworden ist, aber das war kein religiöser Krieg, sondern ein von Interessen geleiteter Krieg. Ein Krieg von Menschen, die ihre persönlichen Interessen durchsetzen möchten. Denn keine Religion lehrt Sulm und Gewalt und Unrecht. Wenn diese Unrechte steigen werden, dann werden auch die Reaktionen steigen. Deswegen werden unsere Verantwortungen wachsen und die wachsen immer mehr. Dass wir die Botschaft des friedlichen Islam auf der Welt verbreiten. Es gibt aber auch solche Menschen, die unsere Botschaft erlangt haben, aber die versuchen, etwas Negatives davon abzugewinnen. Jemand hat mir geschrieben, dass eine Person, die vom Islam abgekehrt ist, über mich gesagt hat und ein Tweet mit meinem Foto verbreitet hat, dass der Islam Frieden möchte und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Unrecht und Barbarei abgelehnt hat, aber dann hat er von selbst verspottend gesagt, dass dieses Gebot nicht für Frauen gilt und nicht für solche gilt, die den Islam verlassen und nicht für jene gilt und nicht für jene gilt und nicht für jene gilt. Es gibt auch solche Menschen, wenn sie sehen, dass die friedliche Lehre des Islams, die Ahmadiyya präsentiert, wenn die Menschen davon profitieren und wenn die Menschen die sehen, dann versuchen diese Menschen, diese Wirkung, dem entgegenzuwirken. Und heutzutage durch Twitter und Facebook und verschiedene andere Mittel versuchen sie, Tausende und Hunderttausende Menschen zu erreichen. Es ist unsere Aufgabe, auch dahingehend zu schauen und zu beantworten. Dies zu beantworten, das ist unsere Aufgabe. Es gibt viele Aufgaben, die zu tun sind, um die Botschaft des Islams in der Welt zu verbreiten. Obwohl die Jamaat Ahmadiyya den wahren Islam in der Welt schon sehr stark präsentiert hat, aber trotzdem können wir nicht sagen, dass wir zufrieden sein können. In dieser Ära der Feindschaft, die Ära der Feindschaft gegenüber dem Islam von den Nichtmuslimen und die Feindschaft gegenüber der Jamaat, gegenüber den Muslimen, in dieser Feindschaft müssen wir mit Weisheit und mit großem Fleiß arbeiten. Es besteht kein Zweifel darin, dass der Islam jene Religion ist,
die inshallah in der Welt verbreitet werden wird. Und es ist überhaupt kein Zweifel, besteht kein Zweifel daran, dass die zweite Ära des Islams heute mit der Ahmadiyyat stattfinden wird. Das, inshallah, das ist die Vorhersehung Gottes. Aber wir müssen versuchen und dafür beten, dass dieser Fortschritt und wir in der Lage sein, in unserem Leben diesen Fortschritt zu sehen. Und dass unsere Schwächen und uns nicht dazu führen, dass wir von diesem Fortschritt nicht teilhaben. Wir sollten beten, dass Allah unsere Schwächen bedeckt und dass wir seine Segnungen erlangen. Wir sollten also mit Fleiß und Gebet arbeiten. Wie ich gesagt habe, die islamfeindlichen Kräfte sind gegen uns und auch die muslimischen Ulema und diejenigen, die ihnen folgen, die Muslime, sind gegen uns. Aber wir müssen jede Furcht beiseite legen und die Mission des verheißenen Messias al-Islam zu Ende führen. Dafür müssen wir uns anstrengen. Es gibt Journalisten, die fragen, auch in Europa wurde ich gefragt, auch in Schweden auf meinem Besuch hat ein Journalist eine Frage gestellt, dass ihr von den Extremisten verfolgt werdet und euer Leben in Gefahr ist. Wie wollt ihr arbeiten? Ich sagte, das ist richtig. Sie haben recht. Wir sind gefährdet, ich bin gefährdet, die Jamaat ist gefährdet. Aber diese Gefahr wird uns niemals davon abhalten, zu arbeiten. Gefahr besteht überall, wie ich gesagt habe. Ahmadi oder andere Muslime oder Nicht-Muslime, alle sind gefährdet. Jeder, der dieser Agenda nicht folgt von diesen Leuten, die ihre persönlichen Interessen haben, die sind gefährdet. Jeder Mensch ist gefährdet, der ihnen nicht folgt. Aber gegenüber den Ahmadis sehen wir, dass auch solche Menschen, die Rassisten sind, gegen die Ahmadis sind. Oder islamfeindliche Kräfte sind auch gegen die Ahmadis. Und Muslime sind auch gegen Ahmadis. Wir haben also von beiden Seiten Gefahren und sind gefährdet. Aber ein gläubiger Mensch kümmert sich nicht darum. Und er bleibt seinem Glauben treu. Und inshallah wird jeder Ahmadi auch treu bleiben seinem Glauben. Die Lage der Welt, dafür sollten wir beten und dass jeder Ahmadi vor dem Übel bewahrt wird und für die ganze Jamaat, dass wir von den Leuten in Schutz bleiben, die uns Gefahr und Leid zufügen wollen. Wir sollten beten und Sadqa machen in diesen Tagen. Vor allem sollten wir dies in diesen Tagen tun. Wie ich gesagt habe, heutzutage wird die Lage immer schlimmer. Möge Allah das Übel der übelgesinnten Leute auf sie zurückwerfen, die den Islam beschmutzen, die im Namen des Islams Unrecht üben und Gewalt üben und die Religion und den Glauben Allahs beschmutzen. Möge Allah sich ihrer annehmen, schnell annehmen. Und möge er alles Übel und jegliche Schwierigkeiten beseitigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns auf Dua und Gebete aufmerksam gemacht und einmal gesagt, jener, für den die Tür des Dua geöffnet wurde, für ihn wurden die Tore der Barmherzigkeit geöffnet. Und das, was von Allah verlangt wird, Allah möchte, dass ihr seine Zuflucht verlangt. Das gefällt ihm am besten, wenn ihr nach seiner Zuflucht verlangt. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das Dua zu einer Zeit der Furcht, die gekommen ist, und das Dua für jeden Zeitpunkt, der noch nicht gekommen ist, nützt euch sehr. Und o ihr Diener Allahs, für euch ist es wichtig, dass ihr Dua macht und betet.
Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: In den Augen Allahs gibt es keinen Menschen, der größer ist in Würde als jener, der betet und Dua macht. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam über Sadqa: Wenn man soll Sadqa geben, um sich vor Prüfungen und Feuer zu beschützen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Für jeden Muslim ist es Pflicht, Sadqa zu geben. Als die Sahaba fragten, was ist mit jemandem, der nichts hat, dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Er soll den Maruf Geboten folgen, er soll gute Dinge tun. Und er soll Gutes gebieten, sich von Schlechtem fernhalten und auch andere von Schlechtem fernhalten. Das ist auch eine Sadqa. Das heißt aber nicht, dass jemand denkt, dass jener, der Sadqa gezahlt hat, nicht mehr guten Dingen folgen muss und auch andere nicht davon abhalten soll, weil er Sadqa gezahlt hat. Nein, das ist eine Segnung Gottes und eine Barmherzigkeit, dass er auch die Türen für alle offen lässt. Wenn jemand nicht so viel hat, nicht so viel Geld besitzt, dann kann er durch seine guten Taten und durch das Fernhalten von schlechten Taten Sadqa tun. Sonst sehen wir auch, wenn jemand dem nicht folgt, und sich nicht von schlechten Dingen fernhält, dann bringt seine Sadqa ihm überhaupt nichts. Genauso wie die oberflächlich an den Tag gelegten Gebete ihm nichts bringen, genauso bringt die Sadqa auch gar nichts. Von einem Gläubigen wird verlangt, dass die Sadqa, die er zahlt, dass er dann versucht, alles auf dem Wege Allahs zu opfern. Und wenn dies passiert, dann kann er die Segnungen Gottes in sich aufnehmen. Dazu hat der verheißene Messias al-Islam gesagt, dass durch Sadqa und Dua Prüfungen erfolgreich werden und ein Übel weggeschafft werden kann. Wie sollte man beten? Dazu sagt der verheißene Messias al-Islam: Für die Erhörung der Gebete ist es auch wichtig, dass der Mensch in sich eine Änderung hervorruft, wenn er sich vor Übel nicht schützen kann und die Gesetze Gottes bricht, dann können ihm seine Gebete nichts bringen. Man soll also die Grenzen Gottes einhalten und dann beten und Sadqa entrichten. Das ist unsere Aufgabe, damit wir die Segnungen Gottes in uns aufnehmen können. Der verheißene Messias al-Islam hat über Gebete an einer Stelle gesagt: Ich bete immer, aber auch ihr solltet immer beten. Ihr sollt das Namas verrichten und Reue zeigen und Tauba machen. Wenn ihr dies tut, dann wird Allah euch beschützen. Und wenn im ganzen Haus auch eine Person da ist, die dies tut, dann wird Allah auch die anderen in diesem Hause beschützen. Dann sagt Allah: Diejenigen, die besonderen Glauben besitzen, Allah kümmert sich um sie und nimmt sich ihrer an und beschützt sie. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam: Gott ist nie untreu gegenüber einem Wahrhaftigen gewesen, auch wenn die ganze Welt sich gegen ihn stellt und Feind wird, kann ihm niemand was antun. Allah besitzt die größte Macht und Kraft und der Mensch kann durch die Kraft seines Glaubens sich diesem Schutz unterstellen und kann die Wunder sehen, die Wunder Gottes, und keine Entwürdigung wird über ihn kommen. Ihr sollt wissen, dass Allah mächtiger ist als der Mächtigste. Wenn jemand denkt, er ist der Mächtigste, dann ist Gott noch mächtiger. Er besitzt auch die Macht über seine Gebote. Ihr sollt mit Wahrhaftigkeit beten und Dua machen, und auch euren Verwandten sollt ihr diese Lehre geben, dass jener, der sich vollständig Gott widmet, niemals Schaden erleiden kann.
Denn das ist auch eine Sünde. Wir sollten also vor Gott uns beugen und ihn suchen, dass Allah unsere Gebete erhört und die Feinde zerstört. Dass Allah alle Pläne der Feinde zerstört. Allah hat uns auch im Heiligen Koran einige Gebete gelehrt, die wir verrichten, rezitieren sollten und verstehen sollten. Der verheißene Messias a.s. hat über die Gebete des Heiligen Koran uns auch gesagt, dass Allah im Heiligen Koran Gebete gelehrt hat. Deswegen, damit ein Gläubiger, der aufrichtig diese Gebete an den Tag legt, dass Allah sie annimmt. Wir sollten diese Gebete also rezitieren, um uns vor Übel zu beschützen. Im Heiligen Koran wird uns ein Gebet gelehrt, das wir im Namaz auch verrichten, rezitieren. Und auch der verheißene Messias a.s. hat uns darauf aufmerksam gemacht, dieses zu rezitieren. Und zwar lautet das Gebet: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. O Allah, gewähre uns die Hasanat dieser Welt und die Hasanat des Jenseits und beschütze uns vor dem Feuer, vor der Strafe des Feuers. Der verheißene Messias a.s. sagt dazu, dass der Mensch zwei Dinge benötigt. Einmal das kurze Leben dieser Welt und die Prüfungen, die er hier durchmachen muss, dass er da in Frieden bleibt. Und zweitens, dass er sich vor spiritueller Krankheit beschützt, die ihn vor Gott entfernen und dass er Erlösung erlangt vor diesen. Die Hasana der Dunya der Welt bedeutet also, dass er sich körperlich und spirituell vor üblen Dingen beschützt und vor Schmutz und Entwürdigung und einem schmutzigen Leben beschützt. Und weil Akhirat die Hasana der Jenseits bedeuten, dass die Früchte dieser Welt ihm im Jenseits gewährt werden. Wenn er in der Welt Hasana erlangt hat, dann ist dies ein Anzeichen dafür, dass er auch im Jenseits dies erlangen wird. Und sich vor dem Feuer zu beschützen, dazu sagte der Messias al-Islam, damit ist nicht nur das Feuer des Jenseits gemeint, sondern auch auf der Welt gibt es Feuer. Dann sagte der Messias al-Islam, es gibt verschiedene Fürchte, verschiedene Ängste, es gibt Verwandte, es gibt Kranke, es gibt andere Dinge, die zur Versuchung werden. Der Gläubige betet, dass Allah ihn vor jeglicher Art vom Feuer beschützen möge. Dann gibt es für die Standhaftigkeit auch ein Gebet und der Mensch bleibt manchmal nicht standhaft. Dafür sollte man beten, dass man Gottes Hilfe verlangt. Ein Gebet lautet: Rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. O unser Herr, vergib uns unsere Schuld und gewähre uns Festigung unserer Schritte und hilf uns wieder das ungläubige Volk. Der verheißene Messias al-Islam sagt dazu, es ist klar, dass Gott, wenn er nicht Sünden vergeben würde, dann würde er nicht ein solches Gebet lehren. Dann gibt es ein Gebet des Heiligen Koran: Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. O mein Herr, sende alles Gute herab und ich dürste nach allem Gutem von dir. Auch andere Gebete gibt es im Heiligen Koran, die wir beten sollten, um die Segnung Gottes zu erlangen, wie ich gesagt habe. Der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, dass Allah im Heiligen Koran über diese Gebete gesagt hat, dass der Mensch aufrichtig danach verlangt und dass Allah diese annimmt. Dann gibt es Gebete des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Gebete des verheißenen Messias al-Islam. Über ein Gebet des verheißenen Messias al-Islam sagt der verheißene Messias, dass
mir dieses Gebet von Gott gelehrt wurde. Und zwar, Rabbi kullu shayin khadimuka, Rabbi fahfazni wansurni warhamni. Der verheißene Messias al-Islam sagt, in meinem Herzen wurde gesagt, dass das ein großes Wort ist. Und jeder, der dies lesen wird, wird durch diese Worte Frieden erlangen und Schutz erlangen. Möge Allah die Jamaat als Ganzes und die Individuen vor dem Übel beschützen und die Übel der Feinde auf sie zurückwerfen und den Muslimen die Vernunft geben, dass sie hören, was der Imam der Zeit sagt und dass sie zu einem Volk werden und die schöne Lehre des Islams in der Welt verbreiten. Nach dem Gebet werde ich 3 Janaze verrichten. Ein Janaza von Herrn Ivan Vernon Sahib Belize. Er ist aus Belize gewesen. Er ist im Alter von 49 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ist einer der ersten Ahmadis von Belize Jamaat und er war Sekretär Tabligh und hatte dort als Sekretär Tabligh gedient. Im Jahre 2014 kam er nach Großbritannien, nahm daran teil, war ein sehr aufrichtiger Ahmadi und besaß viel Enthusiasmus, obwohl er erst seit kurzem Ahmadi war. Besaß er eine solche Treue und Aufrichtigkeit, dass viele alte Ahmadis nicht einmal diese Aufrichtigkeit besaßen. Möge Allah seine Ränge erhöhen und möge Allah der Jamaat solche aufrichtigen Menschen geben, weitere solche aufrichtigen Menschen geben. Sayyid Nadir Sayyidain, das zweite Janaza ist in Rabwa. Er war in charge von Nasir Fire. Er war der Sohn von Sayyid Ghulam Sayyidain. Er ist am 23. Juli 2016 in Islamabad im Alter von 55 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ist aufgrund einer Vene anscheinend, die geplatzt ist, verstorben. Seine Großmutter hatte Bad gemacht, aber die anderen Personen im Haus waren nicht Ahmadi. Sayyid Nasir Sayyidain recherchierte selbst und machte 1982 das Bad und machte in Karachi BSc und dann war er in Karachi, blieb er dort und im Jahre 1989 kam er nach Islamabad in Majlis Khudam al-Ahmadiyya Zilla. Auf Zilla-Ebene hat er in verschiedenen Abteilungen gedient. Mutmad Zilla, Khidmat-e-Khalq. Er hat Medical Camps organisiert. Er war in charge des Schriftstellerforums der Khudam al-Ahmadiyya. Im Jahre 1999 ging er nach Rabwa von Islamabad und im Jahr 2000 hat er sein Leben der Jamaat gewidmet. In Majlis Khudam al-Ahmadiyya, wie ich gesagt habe, hat er in diesem Feuerwehr, die Freiwillige Feuerwehr, Nasir Fire and Rescue Service. Dort war er in charge, der Verantwortliche und auch Sport war er sehr aktiv und auch in charge und auch Judo hat er gemacht und war ein sehr großer Meister darin, Experte. International hat er auch im Kampfsport einen Rang und Namen gehabt und auch Pakistan vertreten in verschiedenen Ländern. Auch in Rabwa hat er für Khudam und Kinder diese Kunst beigebracht, Kampfkunst. Er hatte eine sehr innige Beziehung zum Khilafat, war sehr treu und diente sehr treu und war ein sehr einfacher Mensch, besaß eine einfache Natur und eine seiner Fähigkeiten war, dass er immer lächelte, egal wie krank er war, egal in welchen Schwierigkeiten er steckte, immer lächelte er, war glücklich, möge Allah
auch dort im Jenseits mit ihm genauso verfahren, dass er glücklich bleibt und Freude erlangt und auch seine Kinder und Nachkommen. Durch die Segnung Gottes war er Musi und in Dabwa wurde er begraben. Neben Frau hat er auch Eltern, die am Leben sind. 3 Töchter und 3 Söhne. Ein Sohn lernt den Heiligen Koran auswendig. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen. Das 3. Janaza ist von Nazir Ahmad Ayaz Sahib, Sadr Jamaat, New York, USA. Er ist am 3. Juli 2016 im Alter von 69 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Am 23. Mai 1947 wurde er in Tansania geboren. 1977 kam er nach New York und begann mit der Jamaat zu dienen als Sekretär Mal. 35 Jahre lang war er Sadr Jamaat, New York. In verschiedenen Namazzentren von New York hat er immer einmal im Monat die Zentren besucht und nahm an den finanziellen Opfer teil. Er ermahnte die Menschen immer per E-Mail und per Briefe und per Kontakte und auch den Jugendlichen gab er ein Training. Es passiert oft, dass die Amtsinhaber keine jungen Menschen ausbilden wollen, aber er hatte diese Fähigkeit, dass er auch junge Menschen ausbildete, damit sie der Jamaat dienen können. Und in der Moschee hatte er für junge Menschen, um Jungen und Mädchen in die Moschee zu holen, hatte er auch für Sport gesorgt und für andere Programme gesorgt, damit sie mit der Moschee verbunden bleiben, damit sie nicht verloren gehen. Er organisierte Talim-Klassen samstags und sonntags ununterbrochen. Und als Tahir Academy wird dies weitergeführt. Er war der Direktor von Humanity First New York und hat dort gedient. Und er tat alles. Und wenn er machte auch sorgte auch für Sauberkeit, machte selbst alles sauber und er war auch Musi, wurde begraben dort. Asma Ayaz ist seine einzige Tochter, eine Frau hat er hinterlassen, möge Allah seiner Seele gnädig sein und seine Ränge erhöhen. Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahmatullah hat einmal ihm gesagt, dass er in den USA ein beispielhafter Sadr ist und mögen immer weitere Menschen folgen. 35 Jahre lang hat er als Sadr Jamaat gedient. Amir Sahib USA und Naib Amir USA haben auch geschrieben, dass er mit Aufrichtigkeit und Demut diente und in den organisatorischen Angelegenheiten immer mehr als andere an diesen teilnahm und wie ein Mitarbeiter auch diente. Er war nicht nur ein Offizier. Möge Allah alle Ränge erhöhen dieser Menschen und barmherzig sein. Nach dem Gebet, wie ich gesagt habe, werde ich Namaz Janaza verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله